Hallo liebe Freunde, wir waren ja in der Vergangenheit bereits gemeinsam hier am Schwarzwassertal unterwegs zu einer Wanderung. Heute möchte ich euch an den Oberlauf des Flusses einladen, nach Kühnheide an die deutsch-tschechische Grenze, und von dort laufen wir in die Stängelheide zu einem kleinen gemütlichen Spaziergang und wünsche euch viel Spaß dabei. Aus Richtung Chemnitz folgen wir zunächst der B174 vorbei an Marienberg und dann haben wir es nicht mehr weit. Wir finden in der Nähe des Grenzüberganges Reitzenhain unseren Start Kühnheide, berühmt als kältester Ort Deutschlands. Sicherlich könnt ihr euch noch gut an unsere gemeinsame Winterwanderung erinnern. Aber jetzt wollen wir nichts von Kälte oder Winter wissen. Genießen wir den frühen Morgen und laufen zunächst entlang dem Grünen Graben. Genau, die vielleicht schönste Wanderung im Erzgebirge war das. Heute jedoch folgen wir seinem Lauf nur einige hundert Meter. Denn die erste Fußgängerbrücke überqueren wir nach links und orientieren uns an der Ausschilderung Hirtstein. Als Tipp für alle Fans des Wintersports: Wie zu sehen, ist diese Region auch sehr gut zum Skilanglauf geeignet. Doch wer genau aufpasst, der findet nur wenige Schritte abseits des Weges bereits die ersten Boten dessen, was wir suchen. Nämlich das Moor. Das Wort Moor weckt ja immer wieder gewisse Vorstellungen. Zum Beispiel die bekannte Geschichte mit dem Hund von Baskerville und ähnliche Gruselgeschichten. Lassen wir uns also überraschen, wen wir heute hier alles treffen werden. Für Freunde von Fernwanderungen sei nur erwähnt, wie an der Ausschilderung zu lesen: Dieser Weg ist auch ein Teil des Kammweges über das Erzgebirge, der von Altenberg-Geising im Osterzgebirge durch das Vogtland nach Blankenstein in Thüringen über 285 Kilometer führt. Aber keine Angst, so weit müsst ihr heute nicht laufen. Im Dunst mehr zu erahnen als zu erkennen der Hirtstein. Das wird aber zu einem späteren Zeitpunkt eine weitere schöne Wanderung. Wir laufen weiter auf schönen und gemütlichen Wegen, zunächst außen um Kühnheide herum, und der Blick bis hinüber nach Tschechien ist ein sehr schöner.
Schließlich erreichen wir den Beginn des Moor-Lehrpfades. Entlang des Weges sind von Mai bis Oktober Informationstafeln aufgestellt. Die beiden Maskottchen Mosi und Rauschi, die Namen kommen übrigens von den hier weit verbreiteten Moosbären und Rauschbären, begleiten uns über die nächsten 2 Kilometer durch das Moor. Auch wenn es ein wunderschöner und interessanter Weg ist, es wurden hier, um eine bessere Begehbarkeit zu schaffen, teilweise Holzbohlen verlegt. Also seid bitte vorsichtig bei Feuchtigkeit. Ich würde euch in jedem Fall zu festem und stabilen Schuhwerk raten. Ja, wann solltet ihr denn nun unsere Stängelheide besuchen, fragt ihr euch. Reizvoll ist ein Besuch zu jeder Zeit. Im Frühjahr und Sommer faszinieren nicht nur die schönen Birken, die man hier überall findet. Manchmal glaubt man sich direkt in diverse russische Märchen versetzt. Besonders empfehlenswert soll beispielsweise ein Rundgang Anfang Mitte Juni sein, denn dann blüht das Wollgras und breitet sich wie ein weicher weißer Teppich aus. Aber ich gestehe, ich habe es bis jetzt leider selbst noch nicht geschafft, in diesem Zeitraum hier zu wandern. Durch die um das Moor befindlichen feuchten Wiesen finden sich zu jeder Jahreszeit andere Blüten und nicht zu vergessen die aus diesen eingangs erwähnten Geschichten bekannten und typischen Nebelschwaden, so wie wir sie zum Teil ja auch heute frühzeitig hatten. Von Mai bis September finden hier auf dem Moor-Lehrpfad in Stängelheide auch geführte Wanderungen statt. Meldet euch bitte an beim Naturpark Erzgebirge Vogtland. Unten in der Beschreibung zum Film findet ihr noch die Telefonnummer und Mailadresse. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß dabei. Grundsätzlich benötigt man für diese Rundtour keine Karte. Sie ist einwandfrei ausgeschildert. Dennoch schreibe ich euch unten in die Bemerkungen zum Video zur Sicherheit die Links zu Komoot bzw. Outdoor Aktiv. Dort habe ich jeweils für euch die Routen geplant. Diese könnt ihr bei Bedarf gern benutzen. So, liebe Freunde, damit sind wir fast am Ende unserer kleinen Rundtour hier durch die Stängelheide bei Kühnheide angekommen. Ich hoffe, ihr hattet euren Spaß daran und vor allen Dingen, ihr habt gemerkt, an diesen ganzen alten Geschichten um irgendwelchen bösen Hunde wie den von Baskerville oder irgendwelchen alten Hexen, da ist gar nichts dran. So ein Hochmoor kann wirklich wunderschön und interessant sein und ich kann euch nur einladen, es einmal selbst zu versuchen. Aber vielleicht kennt der eine oder andere von euch vielleicht sogar die Stängelheide schon aus eigenem Erleben oder irgendein anderes Hochmoor. Wenn ja, dann würde ich mich freuen, wenn ihr mal einen Kommentar hier unten da lasst. Wie habt ihr denn das hier empfunden? Oder habt ihr etwa hier ein altes, böses Weib getroffen? Ich wäre ganz neugierig. Ja, und sollte euch unsere kleine Wanderung gefallen haben, dann lasst einfach eine Bewertung hier oder abonniert meinen Kanal, denn bald geht es hier weiter mit der nächsten Wanderung. Bis dahin, tschüss!